Hallo Leute, da bin ich wieder. Herzlich willkommen auf unserem Busfahrschule OE-Kanal. Ich habe mich lange nicht gemeldet. Ich weiß, sorry auch dafür. Aber wenn ich euch erzähle, warum ich mich nicht gemeldet habe, freut ihr euch vielleicht für mich mit. Vielleicht habt ihr es ja noch nicht mitbekommen. Und zwar habe ich auf dem Hauptkanal die 100.000 Abo-Marke geknackt. Da habe ich die letzten Wochen richtig Gas gegeben und es endlich geschafft. So, jetzt habe ich natürlich auch Zeit wieder für diesen Kanal. Wer weiß, vielleicht pushen wir diesen Kanal ja auch zu den 100.000 Abonnenten hoch. Das ist zwar hier nicht mein Ziel. Mein Ziel ist hier neuen Busfahrern oder Leute, die Reisebusfahrer werden wollen, die schon Linienerfahrung haben, so ein bisschen etwas, was ich kann, was ich gelernt habe, wie ich es mache, euch rüberzubringen. Wie ihr sehen könnt, bin ich auch heute in einem Reisebus drin, und zwar in meinem Volvo 9700, und ich bin in Sauerland. Und da ist mir die Idee eingefallen, ich könnte doch jungen Busfahrern, manche, die sind von der Fahrschule raus, haben angefangen und wollen schon direkt auf Reise gehen. Wenn ich euch das jetzt zeige, dann könnt ihr noch mal zweimal, dreimal überlegen, ob ihr das tatsächlich wollt. Wenn euch das interessiert, was euch in diesem Film erwartet, bleibt dran. Nach dem Intro fahren wir von Sauerland wieder Richtung Heimat. So, bis gleich. So Leute, es geht los. Ich habe extra hier angehalten, habe hier meine Pause jetzt gemacht, damit ich euch schöne Aufnahmen machen kann. Wetter ist auch besonders schön heute. So, jetzt mal zu den einzelnen Fakten, worauf ihr achten müsst. Die Busfahrer, die schon lange Reisebus fahren und so, die brauchen jetzt nicht zuhören. Ich weiß jetzt schon, dass unter den ganzen Kommentaren dann später irgendwelche Leute was ganz anderes schreiben. Oh, ich mache das aber so und so, das hast du so falsch erklärt. Jeder kann es auf seine Art besser. Ja, so viel hierzu. Nehmen wir mal an, ihr habt eine Strecke euch ausgesucht. Ihr müsst, wie ich jetzt, nach Fentrop hier ins Sauerland fahren. Man guckt auf eine Karte. Oh, schön lässig, nur Autobahn. Man guckt sich das auch vielleicht bei Google und so an. Ja, kriege ich hin, alles gut. So, dann ist auf einmal eine Sperrung und ihr müsst Landstraße fahren, irgendwie durch Dörfer und was weiß ich nicht alles. Dann kommen die ersten schon in Schwulitäten, das werdet ihr gleich sehen. Autobahn, sag ich mal, kann fast jeder, der einen Busführerschein hat, weil der hat es ja auch in der Prüfung abgelegt, der ist geschult worden darauf, der kann das fahren. Aber solche Strecken, das kommt selten vor, dass man das mal übt. Ja, und dann steht man auf einmal da, oh, ihr könnt jetzt schon sehen, das wird alles enger. Ja, das wird gleich noch schlimmer, achtet darauf. Rechts hat man dann gar keine Möglichkeit auszuweichen, hat man direkt Felsen. Links ist auch ein kleines Bächlein da unten. Das zieht sich gleich jetzt so hin. Was ich damit sagen will, ist, nicht darauf verlassen, auch nur Autobahn oder so. Einfach mal die Sachen befolgen, die ich jetzt versuche euch rüberzubringen, beibringen. Ich bin kein Fahrlehrer, ich bin kein Dings, der euch das beibringt. Ich kann euch das immer nur zeigen, wie ich das mache. Und ich bin jetzt 25 Jahre damit bis jetzt gut gefahren. Ja? Hier solchen Ecken zum Beispiel, ganz besonders, da kommt schon Ortseingangsschild. Wenn ihr ein Navi habt, seht ihr das ja hier auch. 50, auch richtig an die 50 halten. Weil irgendwo versteckt stehen dann irgendwelche Leute, die euch dann fotografieren. Nicht, weil ihr so einen schönen Bus habt oder so, weil ihr eben halt zu schnell gefahren seid. Ja? Das ist schon mal Punkt 1. Punkt 2 ist gleich, wenn größere
Fahrzeuge euch entgegenkommen. Hier ist ja noch alles okay. Ne? Das wird gleich noch interessanter. Da werdet ihr sehen, was ich meine. Bei solchen Aktionen, wenn ihr zum Beispiel jetzt in eine Umleitung sogar, da ist was gesperrt, Plättendorf, Attendorf, wir müssen aber sowieso nicht hin, wir müssen gleich rechts, auch alles okay. Da hätten wir sowieso nicht gemusst, aber wir müssen jetzt hier gleich rechts. Wo war ich stehen geblieben? Was wollte ich euch sagen? Moment. Sundern, genau, Richtung Sundern müssen wir. Sorprese oder wie das heißt. Bei solchen Talfahrten oder wenn man ein bisschen hoch fährt und dann wieder runter und so, wichtig der Retarder. Damit die Bremsen nicht zu heiß werden, den Retarder immer schön benutzen. Ich schneide die Szenen nachher raus, die schönsten Szenen, die für euch interessant sind. Dann brauche ich nicht die ganze Zeit hier so reden. Wenn ich nicht rede, könnt ihr euch die Landschaft hier anschauen. Ansonsten, jetzt zum Beispiel der hier, der hat gar nicht nach rechts geguckt. Bei sowas, wenn jemand fährt, den Fahrer angucken, was macht der? Guckt er, sieht er dich oder sieht er dich nicht? Wenn er dich gesehen hat, okay. Aber ansonsten immer damit rechnen, dass er dich nicht sieht, dass schon direkt bremsbereit seid. So, ich rede ja nicht nur für eine Person. So einen grauen Caddy ist immer gefährlich. Ist aber jetzt kein Blitzer. Aber wenn ihr euch ganz normal an die Vorschriften hält, da können 1000 Blitzer sein, ist scheißegal. Es gibt hier sogar noch einen Hagen, das ist aber nicht das Hagen, was wir kennen. So, jetzt geht's schon los. Ja, jetzt kommen die größeren Fahrzeuge, weil da war echt tatsächlich was gesperrt, deswegen müssen die alle hier lang. Da steht auch nochmal drauf, Unfallstrecke, wird sogar noch besonders darauf hingewiesen. Jetzt sagt nicht immer, ich muss beide Hände so im Lenkrad. Ich kann mir das erlauben. Erstens habe ich keine Fahrgäste im Bus. Zweitens mache ich das schon so lange. Ja. Und da stand noch etwas, wenn ihr das gemerkt habt. Rüttelstreifen. Jetzt werdet ihr sagen, was sind denn Rüttelstreifen? Da ist sogar noch so ein Spiegel für denjenigen, der da von da rauskommt, damit er uns sieht. Ich zeige euch gleich, wenn es gleich anfängt hier so zu rütteln. Das sind dann Rüttelstreifen. Die stellt man vor Gefahrkurven, die gefährlich sind. Das wird jetzt schon, seht ihr, man sieht die Kurven zwar, man weiß aber nicht, wie scharf die sind. Da hinten kommt jetzt auch wieder so eine Kurve. Das geht jetzt auch steil hoch. Ich weiß nicht, ob ihr das merken könnt. Der Volvo merkt das auf jeden Fall. Der muss jetzt ordentlich arbeiten. Und die großen Fahrzeuge, die euch entgegenkommen, da natürlich auf die Spiegel achten. Schön ist das jetzt mit diesen Spiegeln, mit diesen Kameraspiegeln, die sind dann ein bisschen schmäler, so ungefähr. Dann ragen die auch nicht so weit raus. Ne, das ist besser. Aber hier, sowas hier, schaut mal. Wenn ihr sowas seht, versuchen, so nah wie möglich am Rand zu fahren. Jetzt muss ich hier schon meinen Dings, weil ist auch Überholverbot. Jetzt in der Kurve zum Beispiel, immer vorsichtig, immer damit rechnen, dass was kommt. Und jetzt, passt mal auf, das sind Rüttelstreifen. Wenn besonders starke Kurve ist, wie hier zum Beispiel, hier kann man nicht. Da steht zwar auf dem Navi 100, ihr könnt mit 100 fahren. Wie willst du hier mit 100 fahren? Das wird gleich noch enger, noch gefährlicher. Aber ihr müsst eben halt keine Angst haben. Wenn ihr aber noch neu seid, sagen wir mal, bei uns fangen manchmal welche an, Linie, erst 2-3 Monate, haben die dann keinen Bock mehr auf Linie, dann heißt es, ja, wir haben doch noch Reisen, kann ich nicht Reisebus fahren? Ich will gern mit Reisebus fahren. Schön und gut. Aber dann musstest du auch diese Sachen hier beherrschen. Es ist nicht einfach von der Fahrschule ein paar Monate Linie fahren und dann hier auf so Strecken einzulassen. Und wenn ihr das gesehen habt und euch das trotzdem zutraut, dann könnt ihr euren Disponenten oder Vorgesetzten sagen, ja, ich möchte auch mal, wie der Mehmet OE, mal auf Reise umsteigen. Und bei dieser Sache, jetzt sagen wir mal,
Der Disponent hat euch den Auftrag gegeben, der hat das alles ausgerechnet, dann und dann mit der Lenkzeit und so, wenn du so und so fährst, passt mit der Lenkzeit und so, passt alles. Ja, toll. Wenn jetzt aber eine Strecke gesperrt ist und du musst tatsächlich mal hier sowas fahren, er hat aber gerechnet, du fährst die ganze Zeit mit 100, das passt nie im Leben zusammen. Deswegen sollten die Disponenten, die sowas fertig machen für den Fahrer, 45 Minuten, eine Stunde, so ein Puffer irgendwie dazwischen was einbauen, damit der Fahrer keine, jetzt kommen ja diese Rüttelstreifen, damit er nicht in Schwulitäten kommt. Ah, und jetzt hier muss ich auch selber aufpassen, einfach mal da oben gucken, da ist so eine Serpentine, weil wenn ihr nicht, da kommt schon einer, den habe ich gesehen, das meinte ich, jetzt seid ihr sogar live mit dabei. Ist zwar kein größeres Fahrzeug, aber ich brauche die andere Spur. Der bedankt sich auch. So, jetzt einfach trotzdem noch mal gucken, ob da keiner kommt. Der wartet da hinten. Ist zwar nur ein PKW, aber ich brauche diese Spur, weil ich diesen 14-Meter-Bus habe. Mit einem 12-Meter-Bus, da ist das alles okay, dann geht's noch. Ne? Aber wenn man dann mit so einem Viech, was ich hier habe, unterwegs ist, dafür zählt jeder Meter. Deswegen habe ich das auch, wenn ein anderer Fahrer mit dem fährt. Ne, da gucke ich immer hinten, rechts oder links, ist immer, fast immer was angeeckt. Oder wir haben speziell einen Fahrer, ich denke immer, der vergewaltigt den Volvo oder was. Wenn ich meinen Kofferraum aufmache, da wo meine Getränke und so sind, alles durcheinander, alles rumgekippt. Ey, wie kann man so in die Kurven fahren? Ne? Aber wo war ich stehen geblieben? Bei dem, der euch die Fahrt mitteilte, bei dem Disponenten. So. Wenn er die Puffer dann eingerechnet hat, okay, wenn nicht, dann hat der Fahrer später Stresssituationen. Er muss die Zeit einholen, dann hat er noch wohl möglich noch Fahrgäste drin, die dann irgendeinen Anschluss noch haben müssen oder er selber hat im Anschluss noch eine andere Fahrt oder so. Deswegen, das ist alles mit Vorsicht zu genießen. Nicht immer alles auf Papier, klappt alles wunderbar. Ne? Oder manchmal habe ich so ein paar, oder hier sowas zum Beispiel. Ne? Jetzt wieder in diese Spur, damit da hinten, schade, dass ihr das jetzt nicht sehen könnt, Leitplanke ist dann immer manchmal so viel. Wenn man diesen Stück eben halt nicht im Spiegel guckt, ne, hat man hinten schon direkt alles weg. Hier kommt auch wieder was Schweres. Und Rüttelstreifen. Seht ihr selbst, ich versuche dann mit beiden Händen dann zu machen, weil sowas, da kann man nicht lässig, oh, das schaffe ich schon. Nie das Fahrzeug, die Strecke unterschätzen, Leute. Deswegen habe ich mir die Strecke euch ausgesucht, fiel mir ein, das könntest du doch mal für die Fahrschule verwenden. Und wenn ihr eines Tages dann fit genug seid, ne, dann fängt man so langsam an mit Reise. Es ist ja nicht nur das Fahren, der Umgang mit Kunden, dann der Kunde, der ist König. Ne? Der hat dann besondere Wünsche, darf man dann da und da anhalten, nicht anhalten, Rastplätze. Das lernt ihr dann später alles. Wichtig ist aber, das Fahrzeug beherrschen in jeder Situation. Nicht, dass das Fahrzeug euch beherrscht, ihr müsst das Fahrzeug beherrschen. Egal, ob das ein Doppelstock ist, ob das ein 12-Meter-Bus ist oder wie meiner hier so ein 14-Meter-Bus ist. Ja? Wenn ihr das alles hinbekommt, dann seid ihr gut. Ich habe den Vorteil, ich habe direkt mit Reisebus bei Tekatreisen angefangen. Mein Fahrschulwagen war sogar ein Reisebus. Damals ein Magirus 2000, ein 10-Meter-Bus. Ja, den durften wir benutzen. Hat meine Firma mich auch unterstützt, indem wir den Fahrschulwagen als seinen genommen haben, weil meine Fahrschule damals, seht ihr, ich benutze jetzt hier auch, weil es jetzt den Berg runter geht, Retarder, kein Fahrschulbus gehabt. So habe ich damals fast 2000 Mark an Diesel und so gespart und bin dem Tekatreisen eben halt auch weiter treu geblieben und habe dann noch bei ihm weiter gefahren. Und wo ich dann 10 Jahre in Koblenz war, Linie, bin ich auch wieder zu Tekatreisen zurück. Und jetzt bei Fehlingreisen auch wieder natürlich mit Reise.
Auch ein Vollidiot. Okay, war jetzt kein Überholverbot, aber wenn jetzt hier auch einer so mit der Geschwindigkeit hier hochkommt, wie ihr sehen könnt, immer mit dem Retarder arbeiten. Mir fällt da noch eine Story ein, wie ich 2016 hier bei Fehlingreisen angefangen habe. Habe ich mich erstmal ein bisschen zurückgehalten. Ich hatte denen zwar gesagt, pass auf, ich bin Reisebusfahrer, wo der, muss ich jetzt selber aufpassen, ja, wo der Betriebsleiter mich angerufen hatte, ich hatte mich beworben und so, ob ich anfangen kann. Da war ich noch in England, da sagte er, wie, Sie sind in England? Ich sage, ja, ich bin nicht nur normal, oh, Blitzer, jawohl, seht ihr. Ich bin nicht ein normaler Busfahrer, ich bin nur auch Reisebusfahrer, aber Linie kann ich auch fahren und ich habe gelesen, ihr habt auch Reise und Linie. Mein Schwerpunkt ist aber Reise. Das habe ich denen damals am Anfang schon gesagt. Bin auch so eingestellt worden. Dann die ersten Monate habe ich mich mal zurückgehalten. Sonntags, samstags, wenn ich mal Dienst hatte, bin ich dann gefahren, in Bergkamen vorbei. Dann habe ich da mal geguckt, die Reisebusse, die stehen da die ganze Zeit. Habe ich mir gedacht, wir haben Samstag, Sonntag, Wochenende, da müssten die Dinger unterwegs sein. Habe ich unseren Chef mal angehauen. Ich sage, warum stehen die denn da die ganze Zeit Samstag? Ja, wir haben keine Fahrten. Habe gesagt, wie, ihr habt keine Fahrten? Das ist totes Kapital, was da rumliegt. Was da steht. Wenn was nicht rollt, der kann auch kein Geld bringen. Ja, was können wir denn da tun? Hab gesagt, ich besorge uns Fahrten, wenn sie wollen. Wie? Ich sage, ja, lasst mich mal machen. Dann habe ich sofort meine Connections direkt angerufen. Damals bei Tommy Trips, wo ich für TK immer mitgefahren bin, CTS-Reisen, Tommy Trips, alles so, die ich kenne, Hafermann. Und dann haben wir die ersten Englandfahrten dadurch dann bekommen, habe ich dann alles klar gemacht. Ja, und so fing das so langsam an mit unserem Reisebüro. Dann haben wir auch einen schönen, guten Reiseexperten bekommen, der dann die ganzen Fahrten dann noch verfeinert hat, auch nochmal gesucht hat, dass wir Fahrten kriegen. Und haben ein schönes Reisebüro gehabt mit einem zwar dünnen Katalog, aber wir haben eigene Fahrten dann die nächsten Jahre, natürlich nicht als in dem Jahr. In 2, 3 Jahren haben wir was Schönes aufgebaut. Ja, das lief auch alles ganz gut, bis scheiß Corona einen Schnitt gemacht hat und alles verworfen hat. Von 10 Bussen haben wir jetzt nur noch 4 Busse, 3 laufen, einer steht noch, der ist nicht zugelassen. Wir haben jetzt auch Saisonende bald. Aber wir haben unsere Fahrten trotzdem. So viel zu meiner Geschichte, wie ich so ein bisschen hier geholfen habe, dass wir Fahrten kriegen. So, auf der Strecke passiert jetzt nichts mehr. Es kommt gleich noch eine bisschen gefährlichere Strecke. Dann melde ich mich da wieder. Hier mache ich jetzt mal Cut. So, ich habe, glaube ich, wieder was gefunden, wo es ein bisschen gefährlicher wird, enger wird. Aber bei sowas, guckt mal, Leute, ja, die können das nicht abwarten, die Leute. Aber Hochsauerlandkreis, die sind von hier, die sind das schon gewöhnt. Was wollte ich sagen? Ich kann mir die Videos ja nicht selber sofort angucken, was ich hier mache. Kann sein, dass die davor Videos nicht so gut geworden sind, die Kamera sich verschoben hat oder so. Das bleibt nicht aus, wenn man alleine ist, keinen Kameramann dabei hat. Aber trotzdem auf dem Hauptkanal, trotz allem habe ich es geschafft. Meine 100.000 Marke, was ja mein Ziel war, zu knacken. Und wie gesagt, vielleicht schaffe ich ja hier auch. Wer weiß. Hier sind wir erstmal bei 10.000 und das ist auch gut so. »70 ist erlaubt.« Wo erlaubt ist und ihr die Verkehrslage gut unter Kontrolle habt, könnt ihr das natürlich ausnutzen. Es gibt noch eine Passage, die ist auch richtig eng und gefährlich, wenn da LKWs kommen. Mal gucken, vielleicht schaffe ich das auch aufzunehmen gleich. Ich meine, hier war auch so eine spezielle Kurve. Weiter oben ist das. Ich kann das Video ja zurechtschneiden. Hier ist auch wieder 50.
Seht ihr, hier kommen auch größere Fahrzeuge entgegen. Da müsst ihr wirklich mit den Spiegeln aufpassen, weil die Spiegel, die sind nun mal ein bisschen außerhalb. Das ist immer die größte Sorge. Da gucken, dass die Reifen nicht über das Weiße kommen. Wenn er so drüber geht, der hat ja bei höheren Temperaturen, sage ich schon, Tempo, so eine Vibration hier am Arsch, der vibriert. Aber nur ab 60. Dann seid ihr schon richtig gut, wenn ihr nicht da drüber kommt. Aber schaut euch mal die Landschaft und so an. Sauerland ist ja auch schön, Leute. So, hier kann man wieder ein bisschen Gas geben. Und hier natürlich 80. Wir sind ja auf der Landstraße. So, Kurve kommt. Und der Volvo, der hat eine sehr schöne Retarder. Das ist erstmal Stufe 2 und der bremst sofort vernünftig. Also nicht sofort, dass er runtergeht. Ne, ist schön sanft. Erste Stufe, zweite Stufe. Merkt ihr? Ich bin zufrieden mit dem Schätzchen hier. Ja, ist auch wieder so eine komische Kurve hier. Nachts denkt man, das geht geradeaus. Und dann kommt auf einmal diese Kurve hier. Wichtig ist auch das vorausschauende Fahren natürlich. Von weit, wenn eine Kurve ist, von der anderen Seite schon mal gucken, ob da was kommt. Den hatte ich vorhin schon in der Kurve gesehen, dass hier was Größeres kommt. So, jetzt kommt auch wieder so ein Engpass. Irgendwo war es richtig eng vorhin. Ich habe jetzt mal Radio und so alles aus. Ich genieße richtig den Sound von hinten. Ich weiß nicht, ob das rüberkommt. Wenn ich so langsam Gas gebe. Ja. Ich glaube, oben gleich Ortsausgang war irgendwie so was Gefährliches noch. Ich habe hier so ukrainische Musiker, auch Kinder und so. Damit sie ein bisschen abgelenkt sind, sind die in der Musikschule untergekommen. Also die haben damals da schon Musik gemacht und machen jetzt hier natürlich Musik. Und die habe ich hier in Finnentrop, so in der Jugendherberge. Die geben hier Konzerte bis, heute ist Montag, bis Freitag. Freitag hole ich die hier wieder ab. Boah, da kommt aber angeschossen, da habt ihr gesehen. Als ob sonst kein anderer hier um die Kurve kommt. Der hat bestimmt Zeitdruck. Ja, das ist es auch hier, die Kurve gleich, wenn es man da oben nochmal rechts geht. Das wollte ich euch noch zeigen. Und nachher, wenn ich unter der Brücke bin, dann muss ich links. Da die Strecke, die ist auch mit Vorsicht zu genießen. Das wollte ich euch auch zeigen. Da, wo der LKW jetzt ist, wenn da jetzt noch ein größeres Fahrzeug entgegenkommen würde, bei ihm ist jetzt nichts passiert. Oh, der schwenkt auch richtig aus. Habt ihr gesehen? Das meinte ich. Und vorhin, wie ich kam ein LKW. Da habe ich da angehalten. Natürlich bedankt man sich, weil
man hätte da auch einen Spiegel hinmachen können oder so. Ich weiß jetzt nicht, was hinter dem Haus ist. Vielleicht haben wir Glück oder Pech und es kommt uns. Hier wollte ich gerade sagen. Ich lasse den Kollegen noch vorbei. Vorführeffekt. Genau das meinte ich. Wenn ich da jetzt auch reingefahren wäre, wäre natürlich nicht so gut gewesen. Und da kommt direkt noch eins hinterher. Habe ich also früh genug gefahren. Lassen wir den Kollegen auch. Das meine ich mit diesem. Ich könnte noch hier den Spiegel retten. Hier so ein bisschen noch hier zu außen hin so. Bitteschön. Guck mal, der geht nämlich hier. Ich wusste das. So, wenn jetzt da keins mehr kommt, dann könnte ich auch mal. Und wenn mich jetzt einer sieht, der sollte da ein bisschen Platz machen. Komm, PKW. Und natürlich immer, ja, ich muss jetzt auf die andere Seite den Spiegel beobachten, wegen den Reifen. So, jetzt bin ich rüber. Das wollte ich euch zeigen, habe ich es geschafft. Wunderbar. Dann melde ich mich gleich wieder, wenn die andere Strecke anfängt. So, hier ist auch Bushaltestelle. So Leute, wie versprochen die letzte Etappe. Die ist auch richtig mit Vorsicht zu genießen. Wenn an den Brücken nichts dran steht, dann ist es meistens 4 Meter oder drüber. Ansonsten muss sie gekennzeichnet sein. Es müsste nachher noch eine Brücke kommen und dann müssen wir links. Die ist aber, glaube ich, 3,90. Ne, an der Seite war 3,90. Das ist so eine Rundbrücke. Rundbogenbrücke oder wie sich das schimpft. Und ich habe gesehen, die Kamera ist so ein bisschen verschoben gewesen durch die ganzen Kurven. Aber ich werde das alles so bearbeiten, dass ihr nicht den Kopf so machen müsst. So, da ist auch, glaube ich, schon die Brücke. Genau, und wir müssen Richtung Menden. Sanssouci. Das heißt hier einfach so Sanssouci. Das sieht doch mal richtig geil aus, wie in Österreich. Das ist ja auch gefährlich, Leute. Jetzt schon mal dahin gucken, wenn keiner kommt. Rüber auf die andere Seite, da kommt ein PKW, ist nicht schlimm. Und wieder rüber, weil ihr müsst den Arsch da hinten retten. 4 Meter und ich muss hier links. Wichtig ist immer der Arsch. Jawohl. Pi mal Auge. Das Auge muss das erfassen. Du musst dir sicher sein. Wenn du dir nicht sicher bist, solche Aktionen zu machen, plus es kam ein LKW, das hätte ich locker geschafft, wenn da die Pöller nicht wären, dann die Pöller und plus, ihr könnt es ja nochmal zurückspulen, links stand auch noch was Größeres, der stand auch so ein bisschen über der Haltelinie, das haben die auch immer gerne. Deswegen war ein bisschen da gucken, hier gucken, aber geschafft. Ja. Immer bei solchen Aktionen, wenn ihr euch sicher seid. Wenn ich mir da nicht sicher gewesen wäre, alles direkt beim ersten Mal erkannt, ne, dann auf solche Aktionen lieber verzichten, ruhig mal abwarten. Die eine Minute, die ich da vielleicht schneller bin, ne, ist die ganze Sache dann nicht wert. Also immer auf Sicherheit. Das sage ich bei jedem Video, immer Sicherheit. Sicherheit geht vor. Wo ich in Koblenz gefahren bin, haben wir so einen Spruch gehabt. Ich weiß nicht, ob der Spruch geschützt ist oder so, sonst könnte ich das auch anwenden. Sicherheit vor Pünktlichkeit. Das haben wir überall so, auch an den Bussen, an den Haltestellen, überall, dass jeder das sehen konnte. Auch die Fahrgäste. Da hat dann keiner gesagt, oh, fahren Sie mal ein bisschen schneller. Oh. Da hast du immer gesagt, guck mal, was da steht. Sicherheit vor Pünktlichkeit. Und seitdem ist mir das im Kopf so geblieben.
So, es kommt noch ein Abschnitt. Das war jetzt nichts Dramatisches. Jetzt denkt ihr echt, wir sind gleich in Österreich, in der Schweiz oder Kroatien. Achtet mal drauf. Das ist echt eine schöne Landschaft. Auch zum Fahren ist es natürlich schon, egal ob als PKW, als mit so einem riesen Schiff natürlich, noch was Besonderes. Hoffentlich bleibt die Kamera stabil, dass ihr auch alles schön mitbekommt, was ich hier so sehe. Ihr schaut mir theoretisch über die Schulter, ihr sitzt jetzt hinter mir, genießt die Fahrt und das ganz umsonst. Wenn ihr wollt, könnt ihr natürlich unten den Supertanks-Button drücken. 10 Cent, 50 Cent, 1 Euro. Letztens hat einer 10 Euro, 20 Euro spendiert. Da freut man sich dann natürlich, dass man für seine Arbeit, die Energie, die man jetzt hier reinsetzt, belohnt wird. Das ist ein kleines Dankeschön. Als Dankeschön habt ihr mich ja schon abonniert. Das ist ja auch schon mal ein kleines Dankeschön. Aber in Form von Geld ist natürlich immer besonders. Hier ist eine Höhle, Reckenhöhle nennt sich das, okay. Vorhin habe ich gar nicht die Möglichkeit gehabt, weil ich hier gefahren bin, jetzt sehe ich das erst. Ich weiß nicht, warum die hier schleichen. Obwohl, jetzt habe ich das Wort schleichen gesagt. Letztens in irgendeinem Video hatte ich mal gesagt, die kriechen aber wieder da vorne. Wohl möglich, mit einem K. Die kriechen. Einer hat das natürlich falsch verstanden, schreibt unten drunter, ey, was hast du gegen Griechen? Griechen und Kriechen hört sich gleich an, ja. So, jetzt geht's, glaube ich, los mit der Kurverei. Ja. Wie gesagt, wenn ihr da ein bisschen schnell seid, dann seid ihr entweder da drüber, weil einer entgegenkommt, oder ihr knickt vorher schon ein und kommt dann natürlich mit dem rechten Hinterrad auf den Bordstein. Wohl möglich, wenn da auch noch was steht oder Stein oder eine Mülltonne oder so, habt ihr das direkt umgenietet. Aber schaut euch mal die Gegend an, Leute. Ja, und hier gar keine Möglichkeit auszuweichen, wie jetzt zum Beispiel. Ne? Keine Angst haben, einfach mal gucken. Das war nur eine Eiche, die irgendwo rüber geflogen ist. Hab mich auch ein bisschen erschrocken. Ich denke, was ist das? Das meinte ich. Rechts, links keine Chance auszuweichen. Bei sowas, wenn ihr merkt, geht nicht, stehen bleiben. Wer steht, hat Recht. Ja? Und wenn beide dann stehen, dann langsam, langsam rantasten. Ich weiß nicht, ob ihr das auf dem Fehlingreisenkanal ist, das glaube ich. Meine Fahrt in Österreich mit einem Doppelstock, mit dem ehemaligen alten Doppelstock von TK damals gefahren. Und zwar Bärenschlucht heißt das, glaube ich, da auch. Genau so. Unten war auch so ein Fluss, aber da waren die Hänge, also die Steine, richtig hier so rüber gehangen. Da musste ich aufpassen, dass ich mit dem Doppelstock da nicht rüberkomme. So wie hier sah das aus. Schaut mal, Leute. Hoffentlich nimmt die Kamera so schön auf alles. Das ist Sauerland. Nach Iserlohn und Hema könnte man da auch noch lang fahren. Da geht es ja noch mehr so. Ist zwar ein bisschen kürzer, aber... Geile Strecke, oder? Hier wieder vorsichtig rantasten. Wenn ein kleines ist okay. Aber wenn was Größeres entgegenkommt, wegen des Spiegels, da müsst ihr immer aufpassen. So PKWs ist nicht allzu schlimm. Die haben sowieso Angst, die hauen sowieso ab.
Aber so ein anderer LKW, der hat natürlich auch Angst um seinen Spiegel und um seine rechte Seite, wenn er von der Seite kommt, wie jetzt hier zum Beispiel. Wenn man sich dann so in eine, habt ihr gesehen, der geht auch schon weit direkt rüber. Ist auch richtig. Und da ist auch so ein gefährlicher Blitzer, weil ich betone das extra, habe ich nämlich gerade, wo ich hier rüber kam, der Zacharias, habe ich den auch gerade soeben noch gesehen gehabt. Obwohl hier 70 ist. Ne, auf der Seite ist 50, so, sorry. Nur mal gucken. Ja, 50. So, ich glaube, wir haben die gefährlichen Sachen erledigt. Und ich hoffe, ihr konntet so ein bisschen einen Eindruck gewinnen, was ein Reisebusfahrer in solchen Situationen machen muss. Ja, und sowas hier auch. Einfach mitten auf der Straße Bäume fällen oder was machen die da? Ja, Sträucher oder Lampen. Keine Ahnung, was die da machen. Weihnachtsbeleuchtung kann das nicht sein. So, ziehen wir mal rüber. Auch Schulterblick nicht vergessen. Auch einmal gucken. So Leute, das Video ist zu Ende, die Fahrt noch nicht. Ich habe jetzt mal hier abgebrochen, ich fahre natürlich gleich noch weiter. Ich hoffe, ich konnte euch so ein bisschen Eindruck verschaffen, was ein Reisebusfahrer alles, worauf er alles achten muss und so. Ich hoffe, es war gut, ihr habt es genossen auf dem großen Bildschirm. Ich werde jetzt auch weiter genießen, und zwar die Fahrt Richtung Heimat. Wenn euch das gefallen hat, Daumen hoch. Andere Seite hat schon 100.000 Abonnenten, da wollen wir natürlich jetzt auch hin. Versucht mal hier auch ein bisschen zu pushen, dass wir hier auch so ein bisschen hörbar. Ich verspreche euch, dann gibt es hier auch wieder richtig viele gute Sachen für werdende Busfahrer. So, jetzt aber genug geredet, mein Hals ist schon trocken. Man sieht sich wieder in einem anderen Video oder hier auf Busfahrschule. Oe! Ciao Leute!